Herzlich willkommen. Ein ganz kurzes Video zu dem eigentlich auf keinerlei Radar auftauchenden Octaver von DoD. FX35 Octoplus heißt der. Der hat diesen leider etwas unkonventionellen Netzteilanschluss. Nun ja, Batterie hält ewig, habe ich den Eindruck. Ist ganz, ganz klar an OC2 orientiert, hat einen wunderbaren Filter, klingt super, trackt total genial, werdet ihr gleich hören. Und er hat die gleiche Eigenschaft wie der OC2. Das heißt, wenn ich Dry Kill mache und tatsächlich nur das Wet Signal durchlasse, dann gibt es einen Volume Drop, diesen unbeliebten Volume Drop, den auch der OC2 hat. Hört man gut? Wenn ich aber das Direct Level anhebe, ebenfalls wie beim OC2, geht die Oktave mit. Die wird ebenfalls lauter jetzt schon. Und wird noch lauter. Auf 12 Uhr hat man einfach schon eine super, super schön geboostete, immer noch völlig artefaktfreie Oktave. Und auch wenn man so ein bisschen funkigeres Zeug spielt, funktioniert es noch super geil. So. Und wenn man dann Kuf überlaufen lässt, setzt sich das super durch. Ideal ist eigentlich tatsächlich alles auf Nass. Das war im Übrigen, was nicht ganz uninteressant sein dürfte, das ist auf einem aktiven Bass gespielt gerade. Allerdings sind Höhen und Bässe wenig geboostet und wirklich hinten am, Bridge Pickup gespielt. Also der kann auch tatsächlich etwas harmonie- oder obertonreichere Informationen gut verarbeiten, ohne zu glitchen. Letzte Sache, auch eine wunderschöne Eigenschaft, er geht tierisch weit runter, ohne zu glitschen. H, fange ich an, tiefe E-Seite, siebter Bund und G halbtonmäßig runter. Das ist das G, Fis, F. Jetzt klippt er langsam. Wohlgemerkt aktiver Bass, also auf dem Passiven dürfte es noch besser sein. Ganz weit oben keine Artefakte. So, ich hoffe, das ist rübergekommen. Ich habe das Teil für 35 Euro geschossen. Kann ich nur empfehlen, da kann man auch ein bisschen mehr für ausgeben. Ist wirklich ein wunderbarer Octaver, der auch super im Bandkontext funktioniert. Steht dem OC2 eigentlich in nichts nach, wenn man auf die zweite Oktave verzichten kann. Ciao.